Ich vermähle mich heute. Was? Ich vermähle mich heute. Was? Ich sage, ich vermähle mich heute. Was sagst du? Vermähle mich heute. Ver? Was heißt hier ver? Eine Vermählung. Lung? Wieso denn jetzt Lung? Nicht Lung, sondern Vermählung. Nicht Lung? Wieso denn jetzt nicht Lung? Ganz einfach. Nicht Lung und Ende. Womit? Ganz einfach. Nicht Lung, verstehst du? Nicht Lung. Du schon wieder mit deinem Lung. Wieso denn jetzt doch Lung? Ver und Lung. Was soll denn das bitte schön sein? Ein einfaches Ver? Begreifst du denn nicht? Einfach Ver zu sagen, ist unsinnig. Was sagst du? Ver, sage ich, ist unsinnig. Msi? Du meine Güte. Wie schaffst du deinen Bass bloß? Aus dem Satz nur einen einzigen Brustück herauszuhören. Und dann ausgibt es alle Dämisse. Msi. Ah, schon wieder Msi.